Dieser Vogel verschluckt eine giftige Schlange, lebendig. Er heißt Großer Fasanenkuckuck, Greater Kukal, und kommt hauptsächlich in Indien vor. Viele Menschen betrachten ihn sogar als Symbol für Glück. Du hast ihn wahrscheinlich schon gesehen, ohne es zu merken. Schwarze Federn mit rotbraunen Flügeln und ein sehr auffälliger Ruf. Fasanenkuckucke sind natürliche Feinde von Schlangen. Wann immer sie einen entdecken, greifen sie sofort an und schlucken sie im Ganzen. Gift und alles. Ziemlich verrückt, oder?